Anders als bei vielen Burgen und Wehranlagen steht die Burgruine Landeck nicht auf einer Bergkuppe oder Felsenspitze, sondern einer heraustretenden Fläche am Berghang. Die als Spornlagenburg bezeichnete Wehranlage hat besondere Merkmale. Um sich gegen Angriffe zu schützen, wurde tief in den Felsen hinein ein Burggraben ausgehoben, der sogenannte Halsgraben. Er war zwar nie mit Wasser gefüllt, bot aber den Angreifern ein schwer zu überwindendes Hindernis. Zur Bergseite hin schützt eine massive Schildmauer die Anlage. Einem Mantel gleich legt sich die Wehrmauer um die gesamte Burg. Der Bergfried, der große Wehrturm, steht zur Bergseite hin über Eck. Geschosse von Wurfmaschinen konnten nur im Winkel aufschlagen und waren an dieser Stelle wirkungslos. Hinter dem Bergfried befindet sich der eigentliche Eingang zur Burg. Gut versteckt mit einer damals erbauten Zugbrücke über dem Halsgraben. Um in die Burg zu gelangen, wurde das letzte Drittel der Brücke geöffnet. Zur Talseite hin fallen die Mauern so steil ab, dass ein Angriff auch von dieser Seite kaum Erfolg hatte. Wahrscheinlich in der ersten Hälfte des 15. Jahrhunderts wurde der Verteidigungsring mit Flankierungstürmen erweitert. Dadurch, dass die Türme vor der Mauer stehen, konnten diese besser verteidigt werden. Der erweiterte Ring, der sogenannte Zwinger, bot Platz für Kanonen und Verteidiger. Die mächtigen Mauern versperrten auch den Blick in den Burghof. Wo heute Besucher zu Schorle und Wurst pilgern, ging es damals um das Überstehen von Kriegen. 1237 wurde Burg Landeck zum ersten Mal erwähnt. Die Lehnsherren waren die Grafen von Zweibrücken und die Grafen von Leiningen. Elsässische Bauern brannten 1525 die Burg nieder. Später zerstörten französische Truppen die wiederaufgebaute Burg. 1881 gründeten BürgerInnen aus Klingenmünster zusammen mit Vertretern des heutigen Pfalzklinikums den Landeck-Verein. Mit sehr viel Aufwand und Begeisterung stoppten die ehrenamtlichen HelferInnen den Verfall und begannen einen teilweisen Wiederaufbau bis heute. Und so prangt die schöne Burganlage über den Dächern von Klingenmünster. Thank you.